So, hallo. Unser Rundgang geht weiter. Jetzt gehen wir mal zum Pool. Geöffnet zwischen 11 und 19 Uhr. Viele liegen, Kinderbereich. Sehr schön angelegt hier. Beschäftigung für Kinder, Animation ist auch da. Ein großer Spielplatz mit Rutschen, Klettergerüsten, Wippen und eine Hüpfburg. Alles schön so im Halbschatten. So, hier sind die unterschiedlichen Wege mit den Hütten, mit den Zelten. Mit Hütten. Hier sind nochmal festere Häuser, die man sich mieten kann. Hier ist nochmal der Eingangsbereich mit der Rezeption und der Ein- und Ausfahrt. Hier sind auch wieder kleine Häuser. Da ist der Strand.
Hier beginnt der Camperbereich. Erste Reihe am Meer, zweite Reihe am Meer. Auf der linken Seite steht ja auch wieder die Zelte. Hier links hinter den Hecken sind die Stellplätze von den Dauercampern, unter anderem. Aber natürlich findet man auch dazwischen noch ein paar Stellplätze. Zu den weiteren sportlichen Aktivitäten, die man hier ausüben kann, gehört ein Tennisplatz. Ein Platz für Pool oder Gotcha. Oder ein Basketball- bzw. Fußballfeld. Hier haben wir nochmal einen Platz, wo regelmäßig auch Veranstaltungen, Disco und ist. Es macht auch ganz viel Spaß hier.